Herzlich willkommen zu meinem sechsten Grundlagen-Grundkompetenzen-Video zu Windows 10. Etwas, was jeder braucht. Tastenkombinationen verwenden, um etwas auszuschneiden, kopieren, einzufügen. Ich habe hier in einem Texteditor einen Text eingefügt. Und wenn ich das jetzt hier markiere, mit der Maus oder mit der Tastatur, dann drücke ich die Steuerungstaste C, um etwas zu kopieren. Das bleibt also hier erhalten. Und wenn ich jetzt hier heruntergehe und Steuerungstaste V wähle, dann wird dieser Text dann hier eingefügt. Also nochmal zur Wiederholung. Ich markiere einen Text, drücke dann Steuerungstaste C, dann wird es kopiert. Wenn ich etwas ausschneiden möchte, das heißt das Original verloren gehen soll, aber es sich gemerkt werden soll, Steuerungstaste X ist jetzt die Kombination, also Steuerungstaste und X. Dann gehe ich hier, drücke wieder Steuerungstaste V für das Einfügen. Ja, das hast du gesehen, Unterschied kopieren, ausschneiden, einfügen. Und das kann man natürlich hier auch im Windows Explorer machen. Das heißt, wenn ich hierher gehe, die eine Datei jetzt auswähle, rechte Maustaste ausschneiden, kann ich das genauso gut wiederum machen mit einer Tastenkombination. Ich mache jetzt Steuerungstaste X, ich schneide aus, gehe jetzt hier hinein, mache Steuerungstaste V und füge es ein. Ich gehe wieder zurück, möchte jetzt etwas kopieren, also nicht ausschneiden, Steuerungstaste C, ich habe es hier markiert, gehe wieder hinein. Steuerungsdrücke da hinein, drücke Steuerungstaste V und füge das Ganze ein. Wenn ich hier zurückgehe, ich habe hier mal Bravo und PHP-Version, da habe ich hier noch Bravo, PHP-Version ist nicht mehr hier. Also mit einem Texteditor und mit dem Windows Explorer funktionieren die Tastenkombinationen gleichermaßen. Ausschneiden ist dann Steuerungstaste X, dann einfügen ist Steuerungstaste V und wenn man nur etwas kopieren möchte, also nicht etwas ausschneiden möchte, dann nimmt man Steuerungstaste C. Ja, danke für deine Aufmerksamkeit und wir sehen uns sicherlich gleich wieder im nächsten Video.